Yo, sali zämme, do isch wieder mal de Paddy und zwar mit dem ersten Video von einer neuen Serie, die ich hier einführen werde, und zwar Paddy's Trash Talk Show, und das Ganze jetzt so als Pilotfolge in meinem Lieblings Call of Duty in MW3. Und ich würde sagen, wir suchen gerade mal ein Lobby. Ich hoffe, wir joinen nicht irgendwo noch und ansonsten mache ich einfach einen Cut, bis wir in einer Lobby sind. Dann haben wir es jetzt geschafft, in eine Lobby zu kommen, und das ist heute sehr schnell gegangen. Also wirklich schnell für MW3-Verhältnis. Wir spielen Resistance und ja, zuerst müssen wir wissen, ich bin nicht der beste COD-Spieler und zocken, irgendetwas Sinnvolles labern und dabei noch gut zocken, das könnte Schwierigkeiten bereiten. Ich gebe trotzdem mein Bestes und Paddy's Trash Talk Show, wie es der Name sagt, geht genau um das, was mir am besten liegt. Ich labere irgendeinen Scheißdreck und nehme das auf und lade es hoch. Ja, sehr sinnvoll, ich weiß. Super, ich habe natürlich den FOV Changer nicht drin, aber lohnt sich jetzt nicht, für das neu zu starten. Ich kann auch ohne spielen, ich überlebe es für eine Runde lang. Noch so lange Zeit kein MW3, ich hoffe es zumindest, dass ich es überleben wird. Und ich hoffe, es ist kein Ecke drin. Also, heute geht es darum, so als Pilotfolge würde ich einfach mal so ein bisschen 2017. Wo sind die halt? Ah, scheiße. So als Pilotfolge soll es mal so kurz um 2017 gehen. Was habe ich so vor? Ich habe nämlich vieles vor. Und Sachen, die ich vermutlich eh nicht halten wird, aber grundsätzlich habe ich auf jeden Fall vor, aktiv zu streamen und so. Wenn ich dann mein OBS gefixt kriege. Wie immer funktioniert bei mir alles nicht. Aber ich werde mir das ja auch einen neuen PC kaufen, das ist so ziemlich sicher. Hallo? Und ja, dann schauen wir auch mal weiter. Eben so YouTube und so kleine Formate machen. Ja, Spawn halt genau dort, wo ich den Gegner umgebracht habe, perfekt. Und ja, der Rest müssen wir halt einfach schauen, wie es sich ergibt, oder? Ja, scheiße. Okay. Ja, alles klar. Das Format, um das nochmal kurz ein bisschen vorstellen, immer irgendein COD. Ich denke, meistens nicht allein, weil allein irgendein Scheissdreck labern ist nicht so lustig wie zu zweit irgendein Scheissdreck labern. Und Hostmigration, sehr gut. Eben allein Scheissdreck labern ist nicht so cool wie zu zweit Scheissdreck labern. Das Ganze ist jetzt live. Vielleicht würde ich es auch irgendwann mal so machen, dass man das Ganze zum einem nachaufgenommenen Gameplay kommentieren, wenn wir vielleicht wieder auch mal irgendwelche Themen besprechen, amigs vielleicht auch einfach irgendeinen Seich und so. Sicher Best-ofs würde ich auch machen, wie immer. Weil, keine Ahnung, mir macht das einfach Spaß, Best-ofs zu schneiden und so. Das ist geil. Und eben, wenn es wirklich funktioniert, wenn ich es auch nicht kriege, dann Streams. So, meine Mausempfindlichkeit ist auch für den Arsch, aber man sieht, wie lange ich kein MW3 mehr gespielt habe. Sehr lang. Aber ich bin ein bisschen eingerostet. Leider Fakt, dass ich es jedes Mal vergiss, den FOV-Changer anzumachen. Aber naja, so, also dann laufen wir doch jetzt mal kurz da über die Map und schauen, dass wir irgendeinen Gegner finden. Er hat natürlich noch viele Gegner drin. Das ist wieder typisch MW3, oder? Du willst irgendetwas aufnehmen, irgendwas machen und dann wird es zum langweiligsten Spiel auf Erde. Einmal im Leben ein Live-Commentary machen. So, jetzt haben wir noch genau einen Gegner. Wirklich, super. Toll, ja, super. Ja, was kann man jetzt erzählen? Ich hoffe natürlich, sind alle gut ins 2017 übergerutscht. Ich habe es auf jeden Fall schön gehabt. Ich hoffe, das gibt ein geiles Jahr. Aus jeglicher Sicht. Da hat die Bock drauf. Ja, labere irgendetwas im Ingame-Chat ist gut. Scuff Controller ist auch am Start. Yeah, bro. Chill out, man. Und ja. Ja. So endet jede Sprachmemo auf WhatsApp. Ja. So, super. Also ich hoffe jetzt, dass es da nicht mehr zu lang geht, weil ich habe jetzt schon keine Ahnung mehr, über was ich schwätzen soll. Was man eventuell merkt. Boah, das Aim. Minus. Yeah, bruh. Nein, FMG Akimbo oder was? Also MP7 und FMG Akimbo. Geile Siech! Ah, MW3, wenn ich dich vermisst habe. Also, MW3, mein erstes COD. MW3, mein Lieblings-COD. Merkt euch das. Das wird man vielleicht irgendwann mal noch brauchen. Tja. Ich sehe die Gegner nicht, ich kann trotzdem, okay. Ah, der FMG Akimbo wieder, oder? Hey Jungs! Ah. Ich habe nicht Black Ops 3 gespielt. Zwei Games hat es gebraucht, bis ich wieder alles durch die Gegend geworfen habe, gefühlt. Verpiss dich. Gang weg mit dem FMG Akimbo, Mann, wirklich, ey Jung, Mann. So. Also. Jetzt probieren wir doch noch etwas anzukriegen und uns vielleicht ein bisschen zu konzentrieren, ein bisschen zu tryharden, was ich eigentlich schon die ganze Zeit mache. Also eigentlich nicht, aber... Ja. Super spannendes Video, ich weiß. Aber was kann ich dafür, wenn's... Ey, yo! Wenn alle durch... Der kommt links. Oh! Wallhacks am Start, man. Oh, Aim. Aim heimgegangen, okay, gut. Geht doch, hey! Ich krieg doch noch etwas an, jetzt bin ich tot. Ich weiß nicht, wo er ist, ja, scheiß Flashes. Egal, okay, gut. Für das hat sich jetzt gelohnt, für den You damn right. kleinen Ansatz von einem Feed. Ich sitze jetzt nicht in die Ecke zum Demuten. Ey, die Flashes, Mann, was läuft bei euch? Wirklich. Hey, yo! MW3 zeigt sich heute wieder von der besten Seite. Alles haben wir drin gehabt. Host Migrations, ganzes Gegnerteam rausgegangen. Flashes, FMG Akimbo. Fehlt nur noch irgendwelche Noobtube-Scheiß. Und was fehlt noch? Ah, Hackers natürlich. Da haben wir eigentlich alles gehabt. Hä? Bin ich blöd? Blöd, Alter! Ich bin so durch mit der Welt, Mann, wirklich. So, der hat wir auch. Er hat nur das FMG Akimbo noch. Ja, kommt noch ein Stealth-Bomb. Er hat irgendwie einen Stealth-Bomber jetzt kommt. Ja, wo ist der an? Hä? Oh mein Gott, ey, ich bin wie so eine, ich laufe wie so ein blindes Walross über die Map mit meinem Oni FOV-Changer. Aber vom Aim her geht's eigentlich sogar. Also ich bin zufrieden mit der ersten Runde MW3. So. Es nähert sich langsam am Ende die Folge, die erste Folge von Paddy's Trash Talk Show, das dort hat mich jetzt aufgeregt. Wenn ich jetzt durch die nächste gestorben wäre, hat mich aufgeregt, wirklich. Das ist auch noch... Ah, schade. Ja gut, mit einem 18-8 endet das Ganze. Das langweiligste Spiel, was es jemals gegeben hat in MW3. Aber naja, ich hoffe trotzdem, dass es euch gefallen hat. Ihr könnt ja einen Kommentar da lassen, ob euch das Format gefällt, Paddy's Trash Talk Show. Eben dann auch mal mit Gästen. Und in anderen Call of Duties. Oder wenn ihr MW3 gesehen. Also man weiß es nicht. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!